So, willkommen zurück. Wir haben da schon mal Position bezogen über dem Staudamm und versuchen, den jetzt einzunehmen. Da ist noch einer. Genau. Jetzt erst den oben, hä? Siehst du beide jetzt, oder muss ich noch ein bisschen? Ja, shit. Nein, ist, glaub, gut so, ja. Also, ich würde warten, bis der Heli wieder raufgeht. Ja, jetzt der geht. Komm. Da habe ich verrutscht. Der zweite. Gut. Geh mal ein bisschen näher. Habe ich auch verrutscht. Das ist gut, das ist leer. Warte schnell, ich tue dir das Tröneli schicken. Ja. Kannst du das vom Helikopter aus? Klar. Gut, ja. Ob sich da noch grad mehr hat. Da hinten hat es noch grad. Ja, ist die Entfernung schon wieder. Oh oh. Achtung, da ist eine Einheit hinter uns. Da hier. Warte, vor uns aber auch. Aber das ist gut, warte, ich nehme grad mit dem MG. Ich kann nicht weiter runterzielen, muss ein bisschen weiter vor. Oh, Helikopter. Ah nein, das bist du, hä? Schon wieder voll ins Zeug reingerasselt. Ah, jetzt wissen sie immer, dass wir da sind. Sie bewässern ihre Felder damit. Leicht überdimensioniert. Da hat wohl jemand die bolivianische Landwirtschaft ein bisschen überschätzt. Hey, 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 hey. Oh. Ich glaube, wir steigen und dann kommen wir raus. He? Ja, ist gut. Und dann gehen wir aber in erhöhte Position. He? Irgendwo, ja. Helikopter im Anflug. Da habe ich. Yes. Geil. Geil. Gerade dort das Magazin verbellert. Aber jetzt müssen wir alle raus, jetzt der Helikopter nicht mehr. Ja, noch ein bisschen weiter. Gehen wir dann dort rüber? Da. Ja. Jetzt, ja. Da einfach irgendwo landen am gescheitsten. Ja. Steig nur noch ein bisschen. Bist du schon raus? Nein. Ah, merci. Was soll ich sagen? Ja, ich glaube, es reicht. Ja, ist gut, kommst mal. Ja, etwa so da tun wir da landen, das ist tipptopp. Ich bin auf der anderen Seite. Das ist tipptopp, super. Aber hier kann ich noch tipptopp snipen, wahrscheinlich. Jetzt kann ich noch ein bisschen runter. Ich würde sagen, du bist auch ein bisschen weit weg. He? Nein, da bin ich genau oben dran hier. Ah, schon? Ja, hier bin ich oben dran. Geht direkt. Guck, ich markiere dir sie schnell. Ja. Was ich meine. Der. Hey. Hey. Wieso jetzt mal nicht markiert? Dann schnell die Waffe wechseln, jetzt brauche ich jetzt die schwere MG nicht mehr. So. Den nehmen wir nicht da, hä? Ja, ist gut. Ah, das ist, weil du viel zu weit fort bist. Bist du jetzt nicht ein bisschen extrem weit weggelandet, irgendwie? Ja, ist ja gleich. Ja, vielleicht klein. 1,3 Kilometer. Das ist ja gleich. Ich nehme jetzt da die zwei, da die Jungen dann mal fort. Ja, ich bin, glaube ich, allgemein noch ein bisschen weit weg. Du bist ein bisschen weit weg, ja. Ja gut, du bist schon recht weit oben, oder nicht? Nein, es geht. Ich habe da auf jeden Fall zwei im Blickfeld. Das ist zwar jetzt gerade im Häuschen. Es sind auch ein paar da hier, aber ich bin auf der anderen Seite vom Damm halt einfach. Komm grad raus da. Ah, da ist noch einer. Hey, du Sack! Ausweichen geht's noch? Da wird er mir sicher nicht ausgewichen. Schleift's. So, geht. So. Das ist ruhig da nicht. Jetzt muss ich heute schauen mit dem Dröhneli, weil da sind noch mehr rum. Wo seid ihr denn? Ah, da ist wieder einer drin. So. Jetzt ist da wieder einer rein. Ja, wir treffen uns in der Mitte vom Damm. Das ist Ja, ist in der Ordnung, ja. Tipptopp. Jetzt schaltet noch das Licht aus. Auf beide Seiten noch. Ich bin auch gerade am Ausschalten, Oh, überall. Hey, wieso breche ich das Licht nicht? Schleift's? Ja. So, tipptopp. Den habe ich auch verrutscht. Ich versuche es nochmal und mache einen Absprung und lande im Fallschirm, aber das klappt vielleicht dann nicht und dann bin ich dann tot, dann komme ich nicht zu dir. Das Geile ist dann, wir können am Schluss, wenn wir es geschafft haben, vom Damm oben runterkumpen und dann ja, Fallschirm ziehen. Ja, das machen wir auf alle Fälle. Okay, ich habe es nicht geschafft, ich bin leider gestorben. Nein, wieso tötet es beide? Hä? Was, beide leben noch? Also lebt? Also, ah, okay. Also, hä? Jetzt wollte ich sagen, jetzt ist nur ganz etwas anderes gekommen. Ah ja, klar, du bist gerade sofort tot, logisch. Hm. Sind jetzt die wieder da? Wir schauen. Ja, sind noch ein paar unterwegs da. He? Sieht nicht danach aus. Oh, jetzt können wir Simultanschuss machen schon. Ja, das ist doof. Also das muss ich ehrlich auch wieder sagen. Es ist einfach wirklich so, das nervt mich. Der Absprung ist einfach, wenn man das schon so kurz soll können, dann ist es dann wirklich für nichts. Also ich weiß nicht. Weißt du, was ich meine? Viel zu schnell musst du reagieren für das da. Und vielleicht bin ich auch zu doof. Ich weiß auch nicht, vielleicht bin ich auch zu doof. Aber es geht viel zu lang, bis er aus der Animation... Ich habe das Gefühl, es geht zu lang, bis er aus der Animation reinkommt und dann kannst du drücken. Das ist das Problem. Habe ich das Gefühl. Ja, das ist möglich. Also ich laufe über den Damm, he, direkt. Schalte noch das Licht aus dort oben. Ich kann reinlaufen da. Vorher ich nicht können, ich weiß nicht, das hat es nicht gereicht. Nur komisch. Herrgott, Sterne, was ist denn mit dem Licht? Das ist ein super Licht, oder was? Oh shit. Also mir kommt es gut, ich bin jetzt nicht im Damm schon gleich. Bei mir gar nicht, ich muss gerade säckeln. Jetzt haben sie mich gerade gesehen, jetzt kommen Unidad in Sicht. Da, jetzt ist es gegangen. Ich säckle, hä? Wow! Ist das da gewesen? Sehr schön. Ja, ist gemeint, aber... Ich habe das Gefühl, die verfolgen mich jetzt gerade. Ja, hoffentlich kommen sie mit dem Auto nicht über den Damm, das ist schon ein Problem. Der Alarm ist ja los, gell? Schon? Ja, sie alarmiert. Ja, wenn du mit einem Mörser rüber schiessest. Ist ja klar. Ja, das bin ich gewesen. Was? Ja, nicht, nein, nicht übergeschossen. Ehrlich? Nein. Ich bin da einzeln im Moment noch am Sniper. Jetzt habe ich die ganze Palette runtergeschossen. Einen nach dem anderen habe ich... Ich kann leider den Ding nicht abschiessen. Der Alarm, ich weiß aber nicht wieso. Kannst du es nur mit einem besseren Gewehr, oder was? Ja. Oh shit, jetzt sieht man noch einen. Fuck. Du kannst mal den Schalldämpfer rausnehmen, der sollte es vielleicht auch gehen. Dann habe ich das Problem hier. Also ich bin jetzt auf dem Damm. Oh shit, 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 shit. Kannst du mir heute helfen? Ich muss heute schauen, wo das ich ist. Ich probiere es, ich bin gerade unterwegs auf dem Damm, Durchsäck. Da geht der Damm da, das ist super, das sieht geil aus, wir haben sie geil gemacht. Der da, der hat mich eingekesselt. Also gut, das ist nur mehr einer jetzt wieder. Ja gut, es ging aber. Mal Fähigkeitspunkte holen. Da wäre der zweite. Ja, ist glaube ich schon fast fertig da. Das kennen wir. Da kommt man. Warte, den kann ich vielleicht sogar holen. Oh, es kommen jetzt ein paar Autos über den Damm ein. Ist gut, ja, aber es sind glaube ich keine Unidad. So, ja, die zwei erledigt, das ist in Ordnung. Ich muss nur die Fähigkeitspunkte holen, da nicht. Sauber. Hey, hier ist ein Santa Blanca Orden. Ist ein schönes Souvenir. Na, verflucht, die sind alle da. Verfickte Scheiße! Scheiße nochmal. Eine Klasse A-Uniform Ich komme. hast. Jetzt musst du mir helfen, jetzt wird spannend. Bewegen sich zu unserer letzten Position. Abschuss bestätigt. Gut, heute schnell etwas anderes nehmen da. Oh ja, das MG führen da. Ich bin am Aufräumen noch. Ah ja, es geht gemerkt. Hallo! Gut gemacht. Räumen wir auf. Aber ich glaube, es kommt gut. Sauber, es ist erledigt. Tipptopp. Ein paar Unidats bin ich da noch gerade am Befreien. Sehr schön. Hier bin ich. Ui, la, das tut da hier. Was ist da für ein A? No? Ich weiss auch nicht, da irgendwie müssen wir noch her. Ja, so Oh, ich habe die Stufe 19 erreicht, das ist noch gäbig. He? Cool. Ja, das ist weg. Hast du das Ah, genommen jetzt? Ort habe ich noch bekommen. Ich habe es genommen, ja. Oder Ort habe ich auch, ja. Jetzt müssen wir aber noch... Missionsziel ist erreicht, oder was? Das sieht man doch nie jetzt. Ja. Sehr gut so. Suchen Sie Informationen zu Rebellenoperationen. Strom ist unterbrochen. Kommen wir nicht raus. Ah, da oben ist noch ein Helikopter. Mit dem Helikopter weitergehen. Oder Ja, wenn wir ja. jetzt Ja, gemeint, du willst, vorausgumpen. Ja, bevor rauskommt, das ist sicher cool. Also machen wir. Ja, ich glaube, das wird alle unsere Zuschauer auch, dass wir rauskommen. Ich Oh, gehe nur du, schnell da heute. können wir. Hier, da bin ich. Ja, weißt du, ich habe noch gerade das Dokument jetzt. gesehen. Da. Aha. Dokumente? Also bei mir nicht. Ah, mal gesehen, ja, was Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Manchmal, wenn sie in einem Schacht arbeiteten, der als böse galt, schüttete Yes. sie voller Singani über die Steine, damit El Tio sie Das wird sexy. Ja, ich hoffe es. Als ich 25 Also gang du mal, ich schaue dir zu. Das Gebälk war verrottet und Ist gut. Ja, genau. Genau. Du, der Damm ist dann nicht gerade hoch, du. Ja, super. Nein, jetzt muss ich ganz scheiße drüber schwimmen. Ach, scheiße. Also warte, ich komme noch. Ja, bei mir ist es gegangen. Ja, aber Heiland, Donner. Du hast viel schneller den Schirm offen gehabt, als ich. Ja, ich tue ihn halt schneller auf als du, weißt du nicht? Ja, Gott. Mir ist es einfach an, ins Wasser zu gehen, jetzt darum schwimme ich, will ich wieder. Ja, ist gut, alles klar. Ich Mhm. warte dir dann da. Du bist ein richtiger grusiger Sicht. Oh nein. Ich habe einfach nicht gerne nasse Füße, ich bin schön im Trockenen, da ich warte auf dich. Du kannst mir gerade kreuzweise hier, aber ganz sicher nicht schwimmen jetzt den ganzen Weg. Wo bist du jetzt? Da, er! Schläft es eigentlich Ja, da? Kopf verteile ich nochmal. Da. Ich komme. Zähli. Wo bist du? Das hätte ich gar nicht. Ah, du bist hinter mir schon. Nein, das wäre so schön gewesen da. Guck, oh Mann. Wir können ja immer noch einmal kumpen da. Wo? Noch einmal vorkumpen da irgendwo. Da vorne? Wo hin? Ja, Ja, das bringen wir, komm, das lenkt mir das nie, probieren. komm, das lenkt mir eh nie. Du musst einfach extrem schnell kumpen und drücken. Ja, aber das mache ich doch jedes Mal. Funktioniert es Du ja musst gleich nicht. säckeln dazu. Zum Du musst Kumpen. säckeln, du musst schauen, dass es säckelt. Also ja. zeig nochmal Säckelt hier zuerst. und dann kumpen. Ja, mal schauen, ob ich es schaffe. Warte, hier kommt es eben schon wieder ein bisschen flach. Ja, es ist zu flach auch. Erinnert mich an die Gegend um Warte Orgon mal, wir E. müssen doch ein bisschen Hügel von oben. Kommen wir dann noch da rauf? Ja. Und Scheiße hochjagen. Am Schluss gehen wir nochmal auf den Ding. Das im Irak. Gesagt, kommen wir wieder auf den Damm Das rauf. da drüben hat den Kampfmittelräumern geholfen, ein Waffenlager Was zu sieht Ich jetzt brauche wieder? einfach so ein bisschen versteckt war. einen Absprung, ein bisschen. Das ist krass. Die säckeln da den Hoger auf, als wäre es nichts. Das Der Mindestabstand betrug Ja. 2 Kilometer. ist nicht schlecht. Als das Kampf. Ding hochging, sind wir den verdammten Felsbrocken ausgewichen. Zwei von uns erlitten eine Gehirnerschütterung und der Knöchel von einem Kollegen war Hackfleisch. Das alles nur, weil der Arsch von Truppführer keine 2 Kilometer laufen wollte. Da wussten wir, dass wir dem Secret Squirrel Squad Oh, das ist auch noch schönes Wenn da. uns ein Fehler umbringen sollte, dann unser eigener. Uah. Kann man da schon gümperle, Mensch? Nein, da meine ich. Was für ein Ding da? Ist das ein Oh, es geht hure das Loch auf da, hä? Hure Kille oder etwas? Krass. Ein Kille? Ah ja. Irgend so ein Moschee, etwas ähnliches, hä? In Bolivien hat selber keine Moschee. Sollte nicht sein, aber es geht jetzt auch. Du, jetzt habe ich noch Sonne hier, das ist ja super. Ja, nicht nur du. Du willst mich verarschen? Ja, ja, super. Ich bin mal wieder... Hey, also jetzt, ich weiss nicht. Hast du es geschafft? Nein. Ich bin am Runterfliegen jetzt. Ja, ist gut. Ich fliege dort zu dem Zielpunkt, 3 Kilometer vom... Ich kann nicht einmal drüber auskumpen, bin so zu blöd, oder was ist los? Du musst säckeln und XXXXXX und ja, aber XXXX, hier über das kleine... Vielleicht liegt es an dem, weil ich noch ein Glas Wein vor mir habe und ich am Trinken bin. Ja, genau. Der kumpelt einfach nur dort drüber und dann macht er gar nichts. Wo bist du über die Kante ausgekumpelt jetzt? Ja, klein, ja. Ja, aber noch über den kleinen Stein jetzt da. Ja, ich sehe ihn nicht, aber auch schon, ja. Hure, sehe ich nochmal, Alter. Ich gehe noch weiter rauf. Nein, das kann nicht sein, ich gehe noch weiter rauf. Das ist doch für nichts. Ja, du hast ja gesehen, dass es bei mir gegangen ist. Gut, ich muss sagen, ich habe mit der Nase auch gerade, kurz vor dem Anschlag gesehen. Auch. Also, das hat auch nicht viel gefehlt. Aber ich bin jetzt dort. Also hier klappt es vielleicht, wer weiß. Ich probiere es nochmal. Ja. Nein, ja, schon wieder! Ich drücke und drücke und drücke und drücke und drücke und gehe auf den Fels und bin tot. Gott, du musst aber nicht auf den Fels fallen und tot sein, du musst einfach drücken. Auch ein falscher Move. So, weißt du was? Ich gehe jetzt noch einmal genau dort zurück. Jetzt bin ich dort, ja. Es kann ja nicht sein. Ja, komm, also. Ich bin 400 Meter dort. Spring doch! Nein, weißt du, das ist doch einfach zum Kotzen. Hey, ich fahre. Ah, schau, jetzt bin ich bei der Autostraße, kann ich das Auto nehmen. Super, schaffen, ich muss nicht mehr weit laufen. Ein Faceplant nach dem anderen. Du. Ganz gut. Scheiße. Solange du nicht jedes Mal tot bist. Nein, ist schon gut. Ich bin jetzt nur zweimal gestorben. Also ich habe so erst zweimal probiert, von dem her. Aber hier drüber raus müsste es doch gehen. Also ist das doch einfach ein Scheiß. Ja, ich weiß nicht, was du falsch machst. Bei mir, es funktioniert. Nein, es lenkt gar nicht. Er zieht den Schirm gar nicht früh genug. Ich kann drücken, bei mir? Ich kann drücken und machen, was ich will. Er zieht den Schirm nicht früh genug. Machst du echt auch falsch. Ich weiss es nicht. Kommt er automatisch vom Ding abbachen? Nein, also ich einfach X drücken, Hände schnell hintereinander und dann geht's. Einfach 300 Mal drauf punchen, oder was? Ja, also so habe ich es bis jetzt immer gemacht. Ich schaue noch, dass er säckelt. Ja, natürlich säckelt ja auch, aber... Ich tue dir einfach eine Mission machen in dieser Zeit. Nicht aber. Es lenkt einfach nicht, egal was ich mache, es lenkt nicht. Also ich komme dich spätestens etwa so in 10 Minuten abholen. Du grusiger Sieg. Es ist ein Säckchen halt, in dieser Folge gibt es wieder hure viel zu schneiden, ich sage dir's. Also nicht tot wegschneiden, sondern einfach den... Ich mache dafür ein paar Punkte für mich, wenn ich jetzt die Mission erreiche. Ich schaue, dass ich alleine die ganze Armee aufscheuche. Nein, der Leutnant zu. Es lenkt nicht. Komm, es lenkt einfach nicht. Das ist schon das vierte Mal. Fünfte Mal, das sechste Mal, ich habe es gar nicht gezählt. Hure, sehe ich nochmal. Also mir hat es gelenkt, du hast es gesehen. Ja, ich habe es gesehen, bei mir, du siehst es bei mir auch. Ich drücke wie ein Wahnsinniger, es passiert gar nichts. Das einfach ist eben vielleicht der Grund, du musst fein und zart drücken. Fein und zart. Hey, du! Du Grusiger, du! Das ist etwa das siebte Mal. Es klappt nicht. Es klappt, es ist zu wenig. Ah, nein, halt, ich weiss, was das Problem ist. Ich habe da noch lange probiert. Der Fallschirm nicht eingeschaltet. Mal, selbstverständlich. Aber ich sage dir, was das Problem ist. Ah? Objekt. Fallschirm. Warte jetzt. Ich kann dir gerade sagen, was das Problem ist. Fallschirm. Was ist die nächste höhere? Ich verrecke, den Fallschirm nicht. Mit dem Fallschirm können Sie aus dem Flugzeug springen und sicher landen. Okay. Das ist aber im Fall... Nein, den habe ich schon. Ich habe den Fallschirm, aber... Hä? Ich habe das Gefühl, Du kannst es einfach nicht. Ja, aber... Die einzige logische Erklärung, bei mir funktioniert es. Nein, ich weiß, was das Problem ist. Welche Stufe du kannst ja noch ein bisschen üben, da kann man noch mehr Hügel, oder? Wo kannst du runterkommen? Kollege, welche Stufe Fallschirm hast du? Das weiss ich doch nicht. Ja, eben genau. Ich habe das Gefühl... So, jetzt habe ich so eine... Oh, ja, jetzt sind wir einfach gescheiter nicht den Karren. Mal. Genau den nehmen wir jetzt. Ah nein, jetzt nehmen wir ihn nicht mehr. Sorry, Kumpel. Ich habe das Gefühl, du hast echt die höhere Fallschirmstufe, kannst wegen dem schneller ziehen. Das ist das Problem. Wenn das einer weiss, soll er es doch gerade in die Kommentare reinschreiben. Ich habe das Gefühl, das ist so. Ich bin jetzt so nicht... Ja, das stimmt. Macht das. Weil der Brummi verzweifelt sonst. So. Bei der ganzen Kohle hätte ich gedacht, das Kartell macht schönere Orden. Aber ich habe jetzt eine Mission gemacht, du kommst jetzt 2000 Punkte. Ja, ich hoffe es. Einfach so, von mir geschenkt. Ich habe dafür so einen Schrott genommen jetzt. Wir versuchen möglichst viele Dinge abzuräumen. Dung, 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 dung. Oh oh. Nein! So, ich habe es geschafft. Also ich komme jetzt schnell abholen, hä? Mit was? Im Helikopter. Ja, komm, ist gut. War ein Riesenhurenschiff, aber ja, ist ja gut. Hubschrauber zum Treffpunkt. Ich bin unterwegs. Du bist 2,4 Kilometer entfernt. Da bin ich recht weit gegangen mit dem Fallschirm. Der Corporal zieht sich die Stiefel aus ja, und macht es sich gemütlich. Die beiden Marines werfen einen Blick auf ihn und beschließen, sich einen Spaß zu machen. Als das Flugzeug in der Luft ist, sagt der Marine am Fenster zu dem Corporal: Hey Mann, könntest du mir wohl was zu trinken holen? Kein Problem, sagt der Army-Typ. Springt auf und geht zur Flugbegleiterin. Oh oh. Weg nimmt der Marine einen der Stiefel des Corporals und spuckt rein. Das ist echt fies. Mach einen Trick zurück. Kaum sitzt er wieder, als der also, wo bist du? Hier bin ich, im Rückwärtsfahren, am Hocker, komm. Das sieht echt lecker aus. Könntest du mir auch so eins holen? Und wisst ihr was? Der Corporal grinst nur. Also steig mal um. Klar, sagt warte, ich will da noch ein Kumpen, ist geil. Ist er weg, als der Marine den anderen Stiefel nimmt und einen dicken Klumpen reinrotzt. Die Marines lehnen sich zurück und genießen ihr Getränk. Ein paar Stunden später landet der Vogel und der Corporal zieht seine Ohren an und weiß sofort, was los ist. Er sieht die Marines an, die ihn frech angrinsen. Muss das sein? Fragt der Corporal. Achtung, an Minengleiter, gell, nicht drauf fliegen. Schon wieder? Wieso leist du immer Minen her? Da? Ja, weil eine Granate werfen von der Mine verwünscht. Warte, ich mache es einfach. Warte schnell. Komm nicht zu nach. Ja. Ja. Ja, lass dir Zeit. Super. Ja, ist gut, kannst kommen. Also komm, steig auf ein. Jetzt muss ich aufpassen, gell? Sonst kann ich nicht schiessen, weil, oder? Ja. Aufpassen. Ja, hey. Jetzt steig ein. Ja, geil. So, bringen wir das Baby ins Ziel und dann haben wir es geschafft. Super Sache. Dann haben wir einen auf James Bond gemacht, da sind vor einem Staudamm oben runtergekumpelt und sind dann mit dem Helikopter rumgeflogen. Ja, genau vom Staudamm oben runtergekumpelt. Also ich muss einfach einen Köpfler machen, sozusagen. Also ja, du bist gekumpelt und ich bin geflogen. Mhm. Also ich habe James Bond gemacht und du irgendwie Triple X oder so. Ja, Triple X spricht es vielleicht nicht schlecht, ja. Oder irgendwie Triple Nix. Triple Nix. Anstatt X. Lieber Nix. Ja. Anstatt nix. Das ist noch geil, dass das Rad dreht. Welches Rad? Das Rad vom Helikopter dreht mit. Aha. So geil ist die Kühe, hast du die schon gesehen? Ja, ich weiss. die ich gerade schiessen, Mensch. Nein, man schießt nicht auf Tierchen, auch nicht in einem Spiel, das macht man nicht. Ausser auf die Hühner, die sind lustig. Cool. Wir lassen den Heli hier und die Rebellen holen ihn ab. Und wie viele Punkte hast du bekommen? Ja, gerade heute ein paar. Gut. Wieso? Was kann ich denn mit dem Fallschirm noch? Das ist offen. Ah, das ist. Ja, eigentlich kannst du auf. Ja, es ist wirklich. Fliegen mit normal. Weißt du was? Jetzt Gott vertelle ich nochmal, das gibt's doch einfach nicht. Wo fliegen wir her? Weiß auch nicht. Ich Wo was her? Ich gehe einfach jetzt mal aufwärts. Komm, wir fliegen mal durch das ganze Ding durch. Mal schauen, wie lange wir haben. Ja. Aber ich tue nicht. Ich habe das Gefühl, es ist ewig. Nein! Was machst du? Ja, was? Du bist der, der runterkommt. Du musst aufpassen. Nein, ich bin gar nicht. Ich mache gar nichts. Ah, so. So. Ja, ist gut. Ui! Ich verrecke, das ist gerade ab. Ist gerade abgestürzt? Ja, der Helikopter stürzt ab, ja. Wenn er keine Rotorblätter mehr hat. Ich bin immer noch am Fliegen. Ja, ist schon gut. Ich tue jetzt da ein bisschen segeln für mich. Ist schon kein Problem. Ja, da kannst du ein bisschen üben, das ist sicher nicht falsch. Was ja. üben? Es geht nicht um das Üben segeln, es geht darum, dass der schon. Ja, ist ja gleich. Ich sehe da eine Mission, die gehen wir machen, komm. Ja. Aber die machen wir. Ah, das ist nur so eine blöde Information, oder was? Das ist gar nicht, die haben wir vorhin gemacht. Ah. Das ist mir noch das Geld. Aber kam auf die Idee, $5000 Abfindung für jeden Zentimeter Körpergröße der Generäle anzubieten. Komm mal dich Sie konnten abholen. selbst bestimmen, wie sie gemessen wurden. Komm mal hierher zum A. Fängt an. Er ist schlau, also will er sich von Kopf bis Fuß messen Ist schon lassen. gelandet. Die Messung ergibt Ja, 180 jetzt der Zentimeter. Also erhält er $900.000 Jetzt gibt er Abfindung. Dann Blutfleck kommt der am Boden. General der Army. Der Typ sagt, Baust du er ihm will von der schon aufgemacht? Spitze des rechten Zeigefingers bis zur Spitze des linken Den Witz kenne ich schon. Zeigefingers gemessen werden. Sie messen 2 Meter. Flatscht. Das hat aber jetzt recht geflatscht. Den Witz kenne ich schon. Die Ah, beiden so. Generäle sind Ja. richtig zufrieden mit Also, sich. Der warte, Marine komm, ich General kann holen, hat alles hä? beobachtet und nach ein paar Minuten tritt er vor. Er sagt, ihr Wichser messt mich von Ah. meiner Schwanzspitze bis zum Rand meiner Eier. Mann, Marinegenerale sind pervers. Die Männer, die messen sollen, sind verwirrt. Sir, haben Sie verstanden, Hinter dir. Ja, in den Helikopter steige ich sicher nicht mehr ein. Das war meine Rache gewesen, da. Die beiden So. Männer nehmen ihr Ja, sie Maßband fahren mit dem Traktor da. klinglos. Sie fangen an der Traktor? Oh ja, das ist geil. Sehen dann aber, dass der General gar keine Eier hat. Wir gehen mit unserem Traktörli auf einmal. Wir gehen mit unserem. Wow! Wir nehmen. Ja, super. Jetzt hast du mich eingeklemmt, du Hurentuffel. Lass mich raus! Ich bin eingeklemmt! Komm, lass mich raus! Bitte! Granate fliegt. Passiert doch gar nichts. Oh nein! So, fertig lustig. Die Folge lassen wir jetzt sein, ist gut. Ich wünsche eine schöne Zeit. Bis zur nächsten Folge Ghost Recon Wildlands. Salut zusammen. Oh, adios. Da habe ich. Yes. Geil. Da wird jetzt das Magazin verballert. Ich habe ewig. Nein! Was machst du? Ja, was? Du bist der, der runterkommt. Du musst aufpassen. Ich bin gar nicht, ich mache gar nichts. Ah, so, so. Ja, gut. Ui! Ich verrecke, das ist gerade ab. Ist gerade abgestürzt? Ja, der Helikopter stürzt ab, ja. Wenn er keine Rotorblätter mehr hat. Ich bin immer noch am Fliegen. Ja, ist schon gut. Ich tue jetzt da ein bisschen segeln für mich. Ist schon kein Problem. Ja, da kannst du ein bisschen üben, das ist sicher nicht falsch.